Wo gehe ich hin, wenn ich mit Papier ein Problem habe? Dass es jemanden gibt, der sich mit dieser ganzen Papiergeschichte beschäftigt, das wissen die meisten Leute nicht mehr. Mein Name ist Bettina Meyer, ich bin Buchbindermeisterin und das Schönste an meinem Beruf ist, wenn ich Dinge erschaffen kann, von denen ich überzeugt bin, dass sie die Menschen die nächsten 100 oder 200 Jahre begleiten werden. Das ist eine ältere Dame, die mir das gebracht hat und das sind persönliche Reiseberichte von ihren Reisen. Die ist weit gereist, Türkei, Ceylon, Indien, Nepal, Thailand. Zum Großteil sind es tatsächlich Originale, zum Teil mit der Schreibmaschine geschrieben. Aber sehr schön persönlich finde ich eins, das mit der Hand geschrieben ist. Da sieht man auch noch, dass die Dame sicherlich Schönschrift in der Schule hatte noch. Und das ist ja im besten Sinne, sind es Tatsachenberichte ganz persönliche aus einer Zeit, die für immer vorbei ist. Und die hat sie sich jetzt entschieden, dass sie es binden lässt und nicht mehr einfach nur im Leitsordner aufbewahrt. Das Allermeiste, was ich von Privatkunden bekomme, ist alles mit viel Emotion verbunden. Also auch bei den Reparaturen. Das ist mir immer eine Ehre, dass ich da ein Teil sein kann. Sie hatte auch schon ein Buch mitgebracht, das sie schon mal hatte machen lassen. Und das ist auch ein Hardcover. Und da hat sie gleich gesagt, sie möchte, dass das stabil ist und wertig ist. Und genau. Jetzt muss ich aus diesen Bleilettern die Schrift setzen, die ich prägen möchte. Also in diesem Fall Reiseberichte und dann schreibe ich noch die Jahreszahl. Dazu nehme ich hier die Buchstaben. Das sind so Arbeiten, wo man wirklich absolut konzentriert sein muss. Ich muss jetzt ungefähr 4-mal exakt an die gleiche Stelle. Da merkt man jedes Haar, wenn das nicht stimmt. Also wirklich Viertelmillimeter. Oder ich habe zu viel Druck oder zu wenig Druck. Ich habe nur eine Chance. Also wenn ich mich da vertue, dann ist es hin. Und dann habe ich immer wahnsinnig Angst, dass da jetzt was schief geht. Genau. Also jetzt würde ich dann prägen. Ich habe jetzt das verdichtet, das kann ich nicht mehr rausziehen. Ja, das ist jetzt einfach so. Jetzt, wenn die hitzereaktive Folie kommt, muss ich sehr schnell arbeiten. Das heißt, ich mache das immer so, dass ich da schon Anlauf nehme und dann so. Und dann ist fertig. Die Bucheinbände wären jetzt praktisch fertig. Das heißt, ich mache jetzt zuerst das Einhängen, so heißt es. So. Also grundsätzlich bin ich immer noch eine Leserin und unser ganzes Haus war immer voller Bücher. Und dann hatte ich mir eigentlich überlegt, Geschichte zu studieren. Dann habe ich angefangen und habe festgestellt, das ist mir alles viel zu theoretisch. Und dann wollte ich was mit den Händen machen. Und dann stand der Buchbinder. Und dann habe ich mir eine Lehrstelle gesucht. Und dann habe ich aber ganz, ganz schnell gewusst, da bleibe ich, da gehe ich auch nicht mehr weg. Ich halte wirklich Papier für einen der fantastischsten Erfindungen, die die Welt je gemacht hat. Und wir sind diejenigen, die sich damit beschäftigen. Und jetzt schauen wir mal, ob wir das richtig gemacht haben. Nummer 2. Genau. Und dann mache ich die große Fläche. Und das nennt man dann Anpappen. Das ist eigentlich tatsächlich das, warum ich diesen Beruf so liebe. Leuten zu helfen, das, was ihnen was wert ist, auch so zu machen, dass es was wert ist. Hallo. Hallo, Frau Meyer. Hallo. Jetzt bin ich wieder da. Jetzt holen Sie Ihre Bücher ab. Ja, wunderbar. Ja. Ich habe es immer so gemacht. Toll aus. Genau, ich habe es immer so. Ah, das freut mich.
Nee, also schon der Anblick, da weiß ich Bescheid, dass das super ist. Das ist eigentlich das Schöne, wenn jemand was abholt und sagt, oh, das ist aber toll geworden. Also wenn man die Wünsche sozusagen wirklich ins Sein bringen konnte. Das sind die wertvollsten Sachen von früheren Daten. Ne? Sehr lustig fand ich auch, wo sie hier so Papier gespart haben, weil sie auf der Vorderseite das mit der Schreibmaschine geschrieben haben und auf der Rückseite hat man genommen, was rumgelegen ist. Gell? Ah, dann ist das auch noch mit drin. Das ist alles mit drin. Besser geht's ja. Ich habe alles mit eingebunden. Ist ja toll. Ja? Also Gut. Frau Meier, ich bin mehr als froh und ganz begeistert. Und das wollte ich Ihnen schenken. Das hier. Jetzt komme ich da gar nicht rein mit den Händen. Und zwar ist das ein Mitbringsel aus China. Das ist Seidenmalerei. Ja, und das passt doch zu Ihnen. Und das schenken Sie mir einfach so. Das gebe ich Ihnen direkt. Ach, das ist ja Anstelle süß. von Blumen. Ja. Weil Sie meinen Auftrag so toll erledigt haben. Dankeschön. Ja, bitteschön. Sehr, sehr schön. Ich bin's mit Leib und Seele, aber ich verstehe, dass das nicht für jeden was ist und dass das sich vielleicht auch irgendwann überlebt hat. Das ist okay. Wenn wir alle lesen würden, wie verrückt, aber es gäbe keine Buchbinder mehr, das fände ich weniger schlimm als umgekehrt. Und wenn gelesen wird, dann gibt's auch Buchbinder irgendwo. Ich bringe sie noch raus. Dank und bis auf ein Wiedersehen. Ja, sehr gerne. Dankeschön. Heute wäre sonst nichts passiert, gar nichts. So.